Jetzt sind wir an der Lechstaustufe 22, hier genau an der Grenze zwischen Landkreis Augsburg und Landkreis Landsberg am Lech. Ja, auf dem Wasser geht es schon wieder ab. Das Wetter spielt auch einigermaßen mit noch. Das heißt noch, das wird heute noch besser. Heute früh war es richtig bedeckt und ohne Sonne. Jetzt kommt sie langsam durch. Schön. Jetzt schaue ich mal, ob ich auf die Brücke komme da hinten. Oder wie heißt auf den Staudamm. Da gibt es bestimmt auch noch eine richtig schöne Aufnahme. Die Lechstaustufe 22 in Unterbergen oder bei Unterbergen ist ein wichtiges Wasserkraftwerk am Lechfluss in Bayern. Sie wurde 1932 schon fertiggestellt und ist ein wichtiger Bestandteil der Energieversorgung in der Region. Die Hauptfunktion der Lechstaustufe ist, die Wasserressourcen des Lechflusses zu nutzen, um Strom zu erzeugen. Jetzt müssen wir ganz leise sein. Ach nee, jetzt ist er aufgewacht. Irgendwie hat er da gerade geschlafen. Der Herr Schwan. Ja, die haben sogar ein kleines Jump and Run unter Wasser verbaut. Kann ich jetzt schlecht ausprobieren, habe nicht die passenden Schuhe an, aber ist ja lustig, ne? Und hier kommt die fette Strömung. Da sollte man besser nicht reingehen. Eigentlich gar nicht. Sonst fängst du an zu spülen. Wirst du weggespült, meine ich. Meine Güte. Ja. Ganz schöner Strom hier. Ist ja fast schon wie in Dänemark. Naja, oder auch nicht. Da fehlt noch ein paar Meter oder hier ein paar Zentimeter Wellen, gell? So, Brotzeit. Tschüss.